Wir haben früher vielleicht, mindestens ich, als ich Schüler war, habe ich nicht eigentlich so viel über Tag der Erde oder über die Umwelt oder solche Themen waren mir fremd. Sogar im College, damals habe ich sowas gehört, aber war mir egal. Also, Tag der Erde, nein, mir ist nur mein Geburtstag wichtig. Alles anders. Da dachte ich, dass das sind die Themen, also von großen Menschen, das sind die Themen nicht für Kinder. So was habe ich gedacht eigentlich. Der Erde geht es gut, natürlich. Mir sollte gut gehen, uns sollte gut gehen, aber so haben wir gedacht und dann geht es jetzt der Erde nicht mehr gut. Die Erde ist nicht so glücklich, wie wir sie sehen. Die Erde leidet an vieles und wir, die Weltbürger, wir müssen daran eigentlich Gedanken machen. Früher, sagt man, war alles viel besser, mindestens für die Erde. Es war einmal, wir haben gehört, jetzt verkauft man Wasser und wir haben gelacht. Wasser verkaufen, okay, schon, aber warum musste man Wasser verkaufen? Das heißt, man hat nicht genug Trinkwasser oder mindestens hat man nicht sauberes Wasser. Wir haben die Erde so geschadet. Und jetzt haben wir gerade gehört, man muss jetzt vielleicht Sauberstoff, Oxygen kaufen. Wir lachen, oh mein Gott, das muss man ja auch kaufen. Ja, bald wird das die Wahrheit, wenn wir uns so weiter, so schlecht, also verhandeln. Wir benehmen uns vielleicht nicht so gut und dann wird alles schwierig. Wir haben das schwierig. Überleben wäre das vielleicht auch problematisch. Also wir feiern heute natürlich Tag der Erde. Wer will darüber sprechen? So, Ja, Devika, bitte schon. guten Tag alle. Das Festival heutiges Thema Tag der Erde. Der Tag der Erde ist eine jährliche Veranstaltung am 22. April, die ich unterstützt. Einen Moment bitte. Kein Problem. Unterstützung des Umweltschutzes zu demonstrieren. Es wurde erstmal am 22. April 1970 abgehalten und umfasst nun eine breite Palette von Veranstaltungen, die bis zum Earth Day weltweit koordiniert werden. Der Tag der Erde erinnert bewusst daran, wie zerbrechlich unser Planet ist und wie wichtig es ist, ihn zu schützen. Fakten über die Erde sind: Erste ist, Erde bildete sich vor etwa 4,54 Milliarden Jahren, ungefähr ein Drittel des Alters des Universums. Das Akkretion aus dem Sonnenwind. Zweite ist, Erde benötigt keine 24 Stunden, sich um seine Achse zu drehen. Es dauert tatsächlich 23 Stunden, 56 Minuten und 4 Sekunden, bis sich die Erde einmal vollständig um ihre Achse dreht. Meiner Meinung nach, wir alle haben so viel Glück, dass wir alle auf diesem unglaublichen Planeten namens Erde geboren wurden. Wir wollten uns um das kümmern, was wir haben. Von jedem Jahr das globale Klima verschlechtert sich. Dies macht unsere Hauptaufgabe, Mutter Natur zu erhalten und zu retten. Damit jedes Wesen auf diesem Planeten friedlich lebt. Ich habe Bäume gepflanzt und mache auch einige tägliche kleine Aktivitäten, um der Erde zu helfen, und ich hoffe, dass Sie alle auch einige Aktivitäten machen. Ja, das ist von meiner Seite. Sehr schön, das ist wunderbar. Also, wir hören viel von anderen und das wird gemacht. Ja, das klingt super.
aber das ist wirklich toll, was Sie machen, was ich mache. Nur dann, also mein Beitrag ist auch wichtig. Ich genieße schon, was die anderen gemacht haben. Heute haben wir mindestens Leben. Wir leben, egal wo, aber wir sind auf der Erde natürlich. Und wir können einfach einatmen, ausatmen. Wenn wir das gut haben, wenn wir es gut haben, dann ist das nicht nur wegen uns. Unsere Generationen, unsere Vater, Großeltern, sie haben vielleicht etwas schon Gutes gemacht. Aber unsere Generationen werden das auch so es gut haben. Das hängt von uns auch ab. Wie viele Pflanzen oder Bäume pflanzen wir? Was alles machen wir? Unsere Taten sagen vieles. Ja, dann bleiben vielleicht unsere Generationen, kommende Generationen auch vielleicht gesund und munter. Ja, bitte schon, wer ist dran? Ja, darf ich das? Ja, gerne. Okay. So, heute feiern wir Tag der Erde und dieser Tag ist wie ein Geburtstag der Erde und wir feiern dieser Tag der Erde seit 1970 und heute ist 51. Anniversary des Tag der Erde. Als nächstes und ja, das Thema dieses Jahr ist Restore our Earth oder Erde erneuern. Jedes Jahr haben wir ein Thema, so dieses ist das Thema für dieses Jahr. So, als nächstes ist die Frage, warum feiern wir diesen Tag? So, diesen Tag feiern wir, um die Bewusstsein der Wichtigkeit der Erde und ihrer Schutz in Menschen zu bringen. Die Kinder auch lernen über diesen Tag in der Schule und die Lehrer unterrichten ihnen, welche Aktivitäten können die Kinder machen, um unsere Mutter Erde zu schützen. Zum Beispiel die Kinder können Pflanzen pflanzen, Wasser sparen, das Licht und Ventilator zumachen, wenn niemand im Zimmer ist, Plastiktüte nicht nutzen, sondern Papiertüte nutzen, Müll trennen und so weiter. Unsere Regierung fördert auch abwechslungsreiche Aktivitäten im ganzen Land, zum Beispiel die Flüsse-Säuberung. Aber dieses Mal wegen Abstand halten Regel feiern wir diesen Tag virtuell. Virtuelle Veranstaltungen wie Umwelttag, Filmen finden nicht statt heute. Als nächstes möchte ich meine Erfahrung erzählen. So, als ich Schüler war, habe ich nie Tag der Erde in meiner Schule gefeiert. Ich habe nur in unserem Schachkundebuch, in unserem General Buch über ihn gelernt. Aber heutzutage ist dieser Tag sehr wichtig geworden. In meinen beiden Kinderschule werden zahlreiche Aktivitäten gemacht, wie Plakatherstellung, Wettbewerb, Papiertütenherstellung und so weiter. Es ist sinnvoll, dass diese wichtigen Tage in die Schule in die Schule feiern wir diese wichtigen Tage, damit die Kinder auch lernen, wie wichtig es ist, unsere Erde zu schützen. Und zum Schluss möchte ich sagen, dass durch Coronavirus hat Natur ihre Rache von den Menschen genommen, die sie seit Jahren ausbeuten haben. Das ist alles. Ja schon, es ist wirklich so gut zu hören, dass heutzutage sind die Menschen immer bewusster. Die Kinder feiern das schon in der Schule. Das ist wunderbar. Ich habe auch ehrlich gesagt in der Schulzeit nie sowas gefeiert. Über Umwelt, über Erdtag hatte ich vielleicht auch nicht gehört. Aber vielleicht brauchten wir das auch nicht. Ich war in meinem Dorf und da waren wir den ganzen Tag in der Natur und wir haben natürlich auch nicht so viel geschadet. Mit Großeltern, wir waren in der Natur und da respektiert man auch und viele Bäume pflanzen und das ist also Alltag. Uns wurde also nie erlaubt, Wasser zu vergeuden. Einfach. Alle waren eigentlich die lebendige Kameras. Mein Großvater, hallo, was machst du denn? Warum? Also diese Hanne treffen. Also überall wurde uns
nicht gestört, aber das wurde kontrolliert. Die Eltern, die Großeltern, sie waren immer bewusster und deshalb wurden wir auch so eigentlich ein bisschen bewusster. Und jetzt feiern die Schüler in der Schule sowas, das ist toll. Wir feiern wie Geburtstag, ja, wie Sie gesagt haben, oder wie ein neues Jahr. Wenn wir neues Jahr haben, dann machen wir Vorsätze. Dieses Jahr werde ich das erreichen. Dieses Jahr werde ich einen besseren Job haben, besseres Gehalt. Dieses Jahr werde ich heiraten, Kinder haben. Dieses Jahr ein großes Haus, großes Auto oder sowas planen wir und dann behandeln. Dann machen wir auch demgemäß das Ziel zu erreichen. Also wenn wir Tag der Erde feiern, dann könnten wir auch vielleicht sowas im Kopf haben. Dann erreichen wir auch. Es ist gut, dass wir jetzt auch über das Thema sprechen. So machen wir auch bewusster einander. Wir Menschen haben natürlich Recht auf Leben, aber diese Tiere auch. Ja, Tiere sind auch Lebewesen. Die Erde gehört näher den Menschen. Das gehört auch zu den Tieren. Wir müssen das auch respektieren, ansonsten wird es zu spät. Wenn wir nur an uns denken, dann wird das eigentlich zerstört. Wir müssen das als Globus, an Globus denken. Okay. Klar, wer ist dran? Wir haben auch einen Kurs jetzt. Ganesh. Ja, Khushi. Guten Tag, Freunde. Heute ist ein wichtiges Tag für den ganzen Welt und es heißt Tag der Erde. Es ist ein jährliches Event, Schutz für die Erde zu demonstrieren. Seit 22. April 1970 betrieb dieses Tag von Tag der Erde Organisation. Es hat rund 1 Billion Mitglieder aus der ganzen Welt. Jetzt sage ich über die Situation in meinem Heimatland. Die Menschen aus Indien feiern auch dieses Tag. Wir haben viele Freiwillige für dieses Tag. Viele berühmte Persönlichkeiten nehmen auch in dieses Tag teil, zum Beispiel Dia Mirza. Sie ist eine Schauspielerin, aber sie ist auch eine Volontärin für dieses Tag. Jetzt möchte ich einige Tipps geben. Wir sollen nicht die Bäume schneiden. Wir sollen die Naturressourcen sparen. Wir sollen die Vermutzung minimisieren. Und wir sollen nicht die Tiere für unser Benefis töten. Zum Beispiel Eisbär. Wir sollen mehr und mehr nachhaltige Produkte benutzen. Am letzten möchte ich sagen, dass wir sollen das nicht vergessen, dass jeden Tag ist Tag der Erde für mich. Ja, das ist alles. Sehr schön, wunderbar. Also es ist, ja, Sie sprechen über eine Schauspielerin. Diese Schauspielerin macht mit als Freiwilliger. Man arbeitet viele, ja, man arbeitet. Viele Männer arbeiten, viele Frauen arbeiten. Schauspieler machen auch mit. Warum dann? Sie denken, dass wir sind Schauspieler, wir haben Anhänger. Aber wir, Freunde, wir sind auch eigentlich alle Helden. Wir haben auch unsere Welt. Also ich habe meine Welt, eine kleine Welt, aber ja, vielleicht 1000 Menschen kennen mich. Oder vielleicht ein paar tausende Menschen kennen Sie auch. Wir sind immer im Zentrum. Für diese Menschen. Wir sind im Zentrum unserer Welt, unserer kleinen Welt. Und dann, wir sind auch dann Schauspieler. Was wir machen, wir werden richtig beobachtet. Wir sind immer unter Scanner.
die Menschen haben alle zwei Augen. Wir haben zwei, aber alle anderen haben auch zwei Augen. Also wir sind immer unter Scanner. Was wir machen, gut, schlecht, alles wird da gescannt. Alles wird beobachtet. Also wenn wir auch etwas für die Mutter Erde machen, etwas für also unsere Welt, etwas für die Umwelt machen, dann an einige Anhänger, die uns leben oder sie uns eigentlich, sie uns lieben oder sie uns leben, sie beobachten, oh, Devkran macht das, dann folgen sie auch vielleicht. Oh, Khushi macht das, sie, also wir sollten etwas mit der Positivität assoziieren, etwas so handeln, dann wird das weiter vermittelt. Dann sehen andere auch und sie machen vielleicht auch mit. Oder mindestens, wenn sie auch jetzt nicht mitmachen, sie beobachten das. Irgendwann denken sie auch vielleicht, sowas zu machen. Klar, okay. Wer ist jetzt dran? Mutter. Unsere Mutter ist uns wichtig. Die Erde ist auch unsere Mutter. Sie gibt uns so viel und fragt nie eigentlich dagegen. Einfach wir nehmen, wir nutzen diese Ressource. Okay? Ja. Heutiges Thema ist sehr interessant, weil heute ist die Erde-Tag ist. Aber ich habe vorher nie über diese Tage gehört. Und nach meiner Meinung, die Erde ist am schönsten Schenken von Gott. Und wir haben die Erde hat uns Leben einfach machen. Von der Natur, wir haben frische Wind und Sonne und die Flut oder See, das ist Wetterfläche für unser Leben. Deshalb ich denke, dass die Erde ist auch ein bisschen unsere Mutter, wo hat uns gekümmert und jetzt das ist unsere verantwortlich zu Erde kümmern. Wir haben als Menschen die Erde verschmutzt. Heutige die Pollution hat die Erde verschmutzt. Die Menschen hat die Pflanzen. Abschneiden. Ja. Die Pflanzen. Und wir haben auch die Gerüchte gebaut, bilden am Erde und nicht die Space für die Fluss oder Tiere oder andere Sachen. Wir haben nicht verloren. Deshalb haben wir Global Warming gemacht. Und jetzt wir müssen zu frische Wasser tauschen und auch frische Luft. Wir haben nicht frische Luft gehabt und während dieser Pandemie viele Menschen gestorben, weil sie haben nicht genug Oxygen haben. Deshalb jetzt gerade das ist unsere Verantwortung zu Erde kümmern. Danke. Sehr schön, wunderbar. Also, wir bekommen so viel von der Mutter Erde. Unbedingt. Auch wenn wir nichts dafür machen. Wir bekommen schon immer und weiter. Aber was können wir im Alltag machen? Das sollte uns auch nicht stören. Vielleicht können wir einen kleinen Garten bauen. Einen kleinen Garten. Da gibt es dann einige Bäume. Zu Hause vielleicht. Oder wenn Sie keine Erdstück haben, dann vielleicht
auf dem Dach irgendwo. Kleine Pflanze oder einen kleinen Garten für die Küche, Küchengarten, ja. Da kann man vielleicht ja bestimmt etwas richtig benefitieren. Also, das heißt, wenn wir einen kleinen Garten einfach für uns bauen, dann haben wir natürlich Sauerstoff, Oxygen. Wir bekommen vielleicht auch Gemüse. Wir bekommen eigentlich gute, schöne Atmosphäre. Das wäre toll. Wir benefitieren und am Abend, wenn wir ein bisschen müde sind, dann können wir einfach da Spaziergang machen. Das wäre toll. Das schadet niemandem. Und wir benefitieren auch. Also, wir müssen dann vielleicht nicht diese Gemüse draußen kaufen. So was können wir. Also, das sind kleine Schritte. Aber wir benefitieren davon und wir haben auch Stolzgefühl. Ja, ich mache etwas für die Umwelt. Ich mache etwas für meine Welt. Und die Familie natürlich benefitiert. Niemand sagt etwas dagegen. Das wäre vielleicht sowas. Eine Idee einfach. Shubham ist auch da inzwischen. Hallo Shubham. Wir haben auch neue Freunde heute. Okay, zum Beispiel, wer habe ich? Also Faisal. Hallo Faisal, sind Sie zum ersten Mal heute hier? Faisal, hören Sie mich? Herzlich. Also willkommen. Kein Problem, vielleicht Sie hören auch. Ja, Shubham ist inzwischen da. Shubham, wir sprechen heute über Tag der Erde. Einfach ein bisschen vielleicht. Okay, heutiges Thema ist der Tag der Erde. Und wir alle wissen, dass wir sind da wegen der Erde. Und wir sind abhängig auf der Erde. Ohne Erde gäbe es keine Leben und gäbe es keine Menschlichkeit oder gäbe es keine Menschen. Wir sind total abhängig von dieser Erde. Und wenn es keine Erde gäbe, dann natürlich hätten wir nicht geboren. Und wie sagt man, von der Erde bekommen wir alles, die Sachen, die unsere Lebenssorgen brauchen wir. Zum Beispiel Holz bekommen wir. In der Erde gibt es zu viele lebendige Sachen, wie zum Beispiel die wie sagt man, Pflanzen und Tiere, lebendigen Wesen oder die Wasser, wir bekommen alles von der Erde. Und wenn es keine richtige oder nases Wasser gäbe, würden wir auch nicht einen Moment oder nicht lange leben. Oder wenn es keine richtige reinige Luft wäre oder gäbe, dann würden wir auch nicht unser Leben richtigerweise sich vorstellen können. Und aber wir sind abhängig von der Natur und wir müssen die Wert der Natur und Wert der Erde kennen und die Natur oder die Erde respektieren. Und wir müssen die Erde respektieren und erkennen, was eigentlich gut für die Erde ist. Und wir können, weil wir ohne Erde oder die lebendigen Sachen, die auf der Erde gibt, ohne solche lebendigen Sachen oder Elementen können wir nicht richtigerweise leben. Und deswegen sollen wir und müssen wir die Erde so lassen, wie die ist. Die Erde braucht nicht unsere, wie sagt man, die Erde braucht nicht unsere Eingriff. Die Erde braucht nicht von uns. Die Erde ist da, die ist immer da, uns etwas zu verschenken und etwas zu ausgeben. Und aber wir nutzen die Erde
nutzen die Erde aus und deshalb haben wir die Erde betroffen und es gibt keine Spuren auf der Erde mehr, wo sind keine Beweise der Betroffen der Menschheit. Und aber wir müssen die erkennen die Schönheit der Natur und in der Erde gibt es einen Prozess und die Prozess folgt. Die Prozess passiert ohne menschliche Hilfe oder ohne menschliche Eingriff und niemand solche Prozess kontrollieren. Man kann solche Prozess nicht kontrollieren, wie zum Beispiel die Sonne scheint und die Sonne geht unter. Solche Prozess man kann nicht kontrollieren oder man bekommt Wasser, aber man weiß nicht genau, wovon das Wasser kommt. Wir nur wissen, dass Wasser kommt aus dem echten Meer oder aus den Flüssen, aber wo ist das Hauptquelle des Wassers ist, das wissen wir doch nicht. Und die Luft, wir sind total abhängig auf der Luft, auf der reinigen Luft. Natürlich in der Luft gibt es so viele Komponenten wie zum Beispiel Oxygen, Carbon, Oxygen gibt es Nitrogen, so viele andere Elemente Komponenten auch in der reinigen Luft. Aber wir bekommen reinige Luft oder Oxygen einfach, ohne etwas dafür zu bezahlen. Dann müssen wir auch die Welt verstehen. Und es ist unsere Verantwortlichkeit oder wir müssen etwas tun für die Natur oder für die Erde. Erde braucht nichts von uns, aber die Erde braucht unsere, wie sagt man, Aufmerksamkeit, dass wir die Erde nicht mehr stören wollen und wir mehr Pflanzen bauen und nicht mehr besondere Pflanzen zerhacken oder hacken oder wie sagt Abschneiden. Ja, abschneiden. Richtig, da hast du recht. Also wir müssen erkennen eigentlich. Und wenn wir uns richtig informieren, dann schätzen wir auch. Aber normalerweise, unsere Augen sind zu, wir sehen nicht eigentlich. Sie haben recht, Shubham. Sie sagen das, wir atmen einfach ein und wir denken nicht, woher kommt dieser Sauerstoff? Woher kommt Trinkwasser? Woher kommt alles, was wir ausnutzen oder einfach benutzen? Woher kommt das alles? Wenn wir das eigentlich wissen, wenn wir diese Quelle wissen, wenn wir unsere Augen oder Ohren also öffnen, dann wissen wir Bescheid und dann erkennen wir und dann schätzen wir auch. Und wenn wir schätzen, dann wissen wir, wie wichtig das ist. Und wenn wir eigentlich die Rolle der Erde, die Rolle der Mutter, die Rolle der Mutter Erde vielleicht erkennen, dann wollen wir auch etwas machen. Unsere Beiträge sind wichtig, aber nur machen wir, wenn wir davon wissen. Klar, sehr schön, wunderbar gesprochen. Okay, noch jemand würde dazu was sagen? Mutter Erde? Ja, so. Bitte. Guten Tag alle. Heute mein Thema ist Tag der Erde. Der einzige Planet mit Leben. Die Erde ist schönste Planet in unserem Sonnensystem. Jetzt können wir sehen, dass wir Menschen mit unserem eigenen Planet spielen. Wir als Menschen sind gescheitert. Wir finden es leicht, Komfort zu haben, aber die Kosten vergessen, dass wir bezahlen. Es sind viele Praktiken, die unsere Mutter Erde zerstören, zum Beispiel Industrialisierung, Abholzung,
und wie viele andere. An diesem Tag der Erde sollten wir verpflichten, unsere Erde zu retten. Wir müssen mehr Bäume pflanzen, benutzen wir umweltfreundliche Dinge. Lasst uns unseren Planeten retten, lasst uns unser Zuhause retten. Sehr schön. Das ist alles. Wunderbar. Wo wohnst du jetzt gerade? Vartika, wo wohnst du? Wo bist du? In unserem Zuhause. Also Zuhause bedeutet Uttarakhand? Ja. Ah, wunderbar. Da hat man schöne Landschaft, na? Sehr schön. Also das ist wirklich so toll. Wir müssen auch eigentlich das erkennen lassen. Unsere Kinder zum Beispiel, sie wissen nicht, wo eigentlich Glück wohnt. Wir alle sind in der Suche nach dem Glück, aber wir haben keine Ahnung. Uns wurde nicht erklärt, wo eigentlich Glück ist. Wie können wir glücklich sein? Wir versuchen, also vergeblich. Ich denke, ich soll viel Geld verdienen, dann wäre ich vielleicht glücklich. Ich soll vielleicht großes Eigentum haben, dann wäre ich glücklich. Aber vielleicht, wenn wir also Zeit mit der Natur, in der Natur verbringen, dann wären wir vielleicht glücklich. Wir müssen mindestens uns informieren. Wir müssen mindestens eigentlich sowas tun. Wenn ich sowas denke, dann verbringe ich meine Zeit in der Natur. Und wenn ich Zeit in der Natur verbringe, dann verstehe ich auch wirklich, wo eigentlich Glück lebt. Diese Kinder, nicht, ja, Kinder und Erwachsene auch, nein, Erwachsene, sie sind alle Erwachsene, vielleicht außer einem. Sie sind einfach in der Natur und fahren die Fahrrad. Sind sie vielleicht schon glücklich? Ja. Aber wir müssen mindestens daran Gedanken machen, etwas tun. Nicht nur am Wochenende auch, wenn ich ein bisschen Zeit habe, sollte ich extra schlafen. Und dann, wir erfinden nicht eigentlich, wir entdecken nicht die Natur. Okay, noch, wer ist ja, noch jetzt gerade? Jemand ist, Sonu ist da. Hallo Sonu, freut mich, dich hier zu sehen. Hörst du, Sonu? Also Freunde, das ist wirklich toll, dass wir über Mutter Erde sprechen. Natürlich, nur wenn wir über jemanden, über etwas sprechen, dann lernen wir auch sie näher kennen. Dann nur befreunden wir uns. Und wenn wir uns befreunden, dann wollen wir nicht schaden. Dann wollen wir auch helfen. Niemand also schadet Freunden. Na? Also die Mutter ist auch ja so freundlich. Wir bekommen so viel. Das ist Schatz. Das ist richtige Quelle der Freude. Alles bekommen wir natürlich von der Mutter Erde. Okay, ich denke, wir alle haben schon gesprochen. Noch jemand will darüber sagen? Alles klar. Vielen lieben Dank, Freunde, dann. Wir treffen uns morgen wieder. Bis dann. Das war wirklich toll. Also diese schönen Wörter von Ihnen zu hören. So informieren wir und fühlen auch glücklich, dass wir gleich denken. Dankeschön, dabei zu sein. Tschüss. Ciao.